Komm mit. Komm mit. Komm mit. Mit einer neuen Folge. Komm mit. Heute gehen wir zu Jordan Paradies. Bei Fuchs Helikopter. Gell, mir läuft der Schweiß aber. Passig. Josh Hedera. Nein, ist noch nicht. Let's go. Ganz herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal mit einer neuen Folge Komm mit. Heute wieder mal im Vlog-Style. Ich zeige euch heute mal, wie ich mit Swiss Flyovers unterwegs bin. Also wer es noch nicht gecheckt hat, Swiss Flyovers bin auch ich. Einfach, das ist ein anderer Account für Drohnenaufnahmen. Heute gehen wir das zweite Live-Set aufnehmen mit dem Pascal, mit Manava. Wir gehen auf den Staumauer bei Vals hinein, Zervreila Staumauer. Wir haben 3 Stunden Weg und es wird fucking kalt, also ich habe schon meine Thermowäsche angezogen. Ich wollte euch letztes Mal schon mitnehmen, aber letztes Mal war es das erste Mal gewesen und irgendwie bin ich so focused gewesen mit Kameraeinstellung und und. Ich habe voll vergessen, nebenbei noch vloggen. Und ich habe mir überlegt, vielleicht aufs neue Jahr so monatliche Vlogs, wo ich dann einfach so alles aus dem Monat zusammenfasse und dann reinpacke. Mal schauen. Wenn ihr Bock hättet auf so etwas, schreibt es auf jeden Fall in die Comments. Und sonst wünsche ich euch viel Spaß. Der Pascal wird jeden Moment da sein und dann fahren wir los. Also so sieht das aus. Das Auto voll mit Akku, Tisch, Boxen, DJ-Pult, mein Kamerazeugs. Und ja boy. Szene da bei uns. Brudi, es nimmt kein Ende. Wir sind gefühlt seit 2 Stunden unterwegs und eigentlich können wir den Stausee schon fast sehen, aber es steht immer noch 45 Minuten. Es hört wirklich nicht auf. Und Kurve. Und Kurve und Kurve. Let me und show you. Kurve. Schau mal, Schau mal, dort hinten ist der Stausee, oder? Aber 45 Minuten, oder? Da ist jetzt die Sonne wieder weg. Ja, nein. Oh, schau mal das Flugzeug. Oi, der Tierarzt muss ein bisschen gut sein. Schaut, wir sind hier. Wir müssen auf einen reduzierten Winterdienst. He? Jawohl. Einfach, dass ihr seht, da wir sind im Nichts draussen, dort oben. Da oben ist der Gipfel. He? Wir müssen. Also jetzt sind wir da vor einem Tunnel. Jetzt müssen wir da warten. Kann bis 20 Minuten gehen. He? Jawohl. Grün! Grün! Ab in den Stollen! Minenarbeiter kommen. Oh, holy shit, Alter. Bro. Wo gehen wir da hin? Jetzt kommen wir raus. Your voice is an echo in the night. Holy moly! I'm lost in the sea of faded lights. Summer love, it burns so bright. Summer love, summer love. Wir sind am Einrichten. Wir starten das Set jeden Moment. Oh, zieht euch das rein. Oh. Woo. Schweiz, wir lieben dich. So, ich habe jetzt das Auto von der Brücke weggefahren. Er hat jetzt schon gestartet. Und ich muss jetzt das ganze Drohnenzeug setupen, dass wir fliegen können. Checken, Speicherkarte drin, gut. Alle, die mal Drohnen fliegen, nie auf den nassen oder kalten Boden stellen. Die Drohne zieht die Feuchtigkeit immer auf. Jetzt da hinten geht es ein bisschen länger mit den Satelliten. Ich warte immer, bis ich so 10, 12 Satelliten habe, bis es dann da oben weiß wird. Jetzt. Und jetzt lassen wir sie schnell 30 Sekunden da in der Luft, kann sie sich akklimatisieren und dann starten wir das Ganze. Mach nicht diesen jetzt. Er gibt kein Satelliten. Bro, siehst du die Drohne? Immer im Sichtfeld dort oben, siehst du nicht? 120 Meter. Ah, da ist sie. In dem Sinn, ein guter. Gut. Sind wir da? Meine Sucht noch stillen. Um einen probieren wir jetzt. Einen probieren wir jetzt. Violetti da hinten. Ja, hat er gegriffen, aber ich glaube, wir haben noch einen, oder? Nein, wir haben keinen. Oh. Oh. So, wieder daheim angekommen, schon wieder in die Schale geworfen, passend zu der aktuellen Jahreszeit. Ich habe mich noch kurz melden, und zwar, wenn ich selber so im Element bin mit Filmen, also ich muss schauen, dass die Kamera alles stimmt, drei verschiedene, und nachher muss ich noch zwei verschiedene Drohnen fliegen, dann geht irgendwie das Filmen für mein eigenes Stuff wie unter. Macht irgendwie auch Sinn, weil ich ja voll Fokus bin im Live-Set filmen. Ich hoffe, euch hat irgendwie der kleine Einblick gleich ein bisschen gefallen so. Und sonst muss ich fürs nächste Mal jemanden organisieren, der wirklich nur meinen Vlog filmt. Also wenn irgendjemand da draußen ist und Bock hat, mal dabei zu sein und einfach meine Vlogs filmen. Es gibt leider noch keine Entschädigung, das kann ich leider noch nicht finanzieren. Dann melde dich bei mir. Und was wollte ich sonst noch sagen? Was halt auch so ein bisschen das Zeug ist, dass nicht so viele Videos von mir kommen. Ich bin extrem perfektionistisch teilweise. Und dann habe ich wieder wie ein halbes Video gefilmt wie heute und denke mir so, boah, es ist doch nicht genug Material für einen Vlog. Aber eigentlich sind es halt irgendwie gleich spannende Eindrücke für die einen und darum hauen wir den jetzt einfach raus. Es ist jetzt wahrscheinlich ein bisschen kürzer geworden und Pascal und ich haben jetzt auch nicht so viel geredet, aber ich hoffe, euch gefällt es trotzdem. Danke vielmals fürs Fertigschauen von diesem Video und dann sieht man sich bald wieder. Peace!